Die Sehnsucht macht Papageno tanzen. Ein uraltes Weibergespenst mit Höckernase und Buckel hat sich ihm an Krückenhumpeln zugesellt und girrt um ihn herum in immer näheren Kreisen. Entsetzt bleibt Papageno stehen. Wenn die Wunderglöckchen nichts Besseres zu bieten haben, denkt er verdrießlich, aber schon reicht ihm die Alte ihre Hand zum ewigen Bund. Also lange kann sie ja nicht mehr leben, rechnet sich Papageno aus, aber trotzdem schaudert ihm. Nein, lieber auf alle irdischen Freuden verzichten, als so elend vor lieb nehmen. In diesem Augenblick streift die Bucklige ihren grauen Kittel ab, und vor Papageno steht das Idealbild seiner Träume. Ein Vogelmädchen, ganz in bunte Federn gekleidet, mit einem jungen, rotbackigen Puppengesicht. Entzückt ruft er sie beim Namen, will sie umarmen. Aber die Vision zerflattert in der Luft und er greift ins Leere. Plötzlich stehen die beiden Priester wieder neben ihm. Du bist ihrer noch nicht würdig, sagt der eine. Komm. Und so geht die Reise fort durch Grüfte, Schächte und tropfendes Felsgestein. In trostloser Einsamkeit irrt Pamina umher, Tamino suchend. Der Schmerz verdunkelt ihre Seele. Sie hat den Dolch der Mutter in der Hand und will freiwillig vom Leben scheiden, lieber als ungeliebt sein. Aber wieder flattern die weißen Kraniche nieder und werfen ihr Gefieder ab. Die drei Knaben beginnen ihr tröstliches Morgenlied.